Also heute gibt es Pizza Calzone im Lagerfeuer. Dafür rollen wir den Teig da so aus. So, okay. Dann kommt ein bisschen Tomatensauce drauf. Und dann, wenn das alles so mit ein bisschen Liebe gemacht worden ist, dann kommt das alles so zaum. Und wichtig ist, dass nirgends die Tomatensauce außersteht oder so oder Öl, weil sonst biegt es da nicht so richtig. Nur so ein bisschen rot und dann kommt es so drauf. Ich habe es jetzt einfach mit den Händen gemacht. Wenn es dann schon so ist, so gut ausschaut, dann kann man das Ganze da außer da und ein bisschen abkühlen lassen. Gehört das dazu? Mmh. Pizza.